wie oft wann den nur viel Leid schwätzt, ein Avantage an den Desavantage. Mein Avantage ist, dass den André Bauler so im magistrellen Rapport gemerkt wird, dass ich kein Wort von dem Projekt muss paraphrasieren. Ich finde den Desavantage, dass der honorable Kollege Moser so viel Sachen gesagt wird, die ich auf meiner Realität hat, ich müsste ganz viel streichen. Anders finde den Desavantage, dass der honorablen Herr Mark über das Funktionament an Troll von Banken so ein unwahrscheinlicher Brach erzählt wird, dass er Replik darüber 10 Minuten brauchen, wir machen das auf einen anderen Platz. Schicken wir voraus, dass wir als RDR begrüßen. Dieses Projekt begrüßen, die manchen Entreprisen wird die Leben retten. Wir teilen noch insgesamt Meinung, dass an so einer Krise das Mesuren die richtige Weg sind. Die Studie von Research Luxemburg, Economic Effects of COVID-19 in Luxemburg vom 8. April, die Laurent Moser schon zitiert hat, bestätigt die Gravität von der Situation. Denn Laurent Moser sieht, gibt den Wirtschaftsminister optimistisch fanden an dem seiner Abschätzung von der Pert vom PIB. Hier wir mehr pessimistisch, hier gibt man 5% rechnen. Aber ich muss sagen, auch der Laurent Moser, also Mengen ernst zu viel optimistisch. Die Etude, die wir heute zitiert haben, sieht, dass all einzelne Monate Lockdown, also PIB, 2 bis 3,5% reduziert. Das heißt ganz konkret, dass bei 3 Monaten Lockdown man bei mindestens 6, wenn nicht 10,5% Pert vom BIP Werte leihen. Wenn in der Betrugszeit, dass zu dieser Reduktion vom PIB auch ipso facto eine Reduktion von der Staatseinnahmen kommt, da muss ich kein großer Pessimist sein, für zu sagen, dass Prognosen düster ausgesehen. War gleichzeitig der Gesamtrettungspack, den man mit 14% PIB zu Buch schlägt, da wissen wir, dass als Musterschüler Staatsverschuldung von 22% vom PIB Geschichte ist, und als Triple-A-Benotung mit allem und Lockdown mehr hervorgerät. Das muss man uns ganz einfach bewusst sein. Die Research-Studie schwätzt von 4 bis 6% vom PIB, die pro Monat muss staatlicherseits injektiert gehen. Das heißt, die 14% Pack ist nur spätestens 3 Monate abgebraucht. Fazit: An Eisenern bezahlen wir heute den Preis von einer verfehlten Budgetpolitik von ganz vielen Regierungen für drin. An Platz an Zeiten von fetten Überschuss, sich ein Mob zu bilden, für bei irgendeiner Katastrophe, es gibt immer Katastrophen, gerüstet zu sein, gibt immer neue Wehrgesicht, wie der Staat Steuergelder kann verschleudern. Hier ist weder der Moment nach Zeit für ein Detail, die werden wir dann abschaffen an einer Interpellation Lehren aus der Krise. Jedenfalls sind wir als RDR der Meinung, dass zumindest die größten wahnsinnig New Green Deal Politiken hoffentlich werden vom Tisch sind. Da profitieren ich aber für 2, 3 weitere Sachen zu so, die nicht direkt mit dem Projekt in Verbindung stehen. Es nervt mich. Und ich denke, es nervt auch andere Kollegen, dass man als Deputierten ob klar und präzis frohen von der Regierung keine Antwort kriegen. Ich will als Beispiel der Martin Hansen sing froh gestern, wo Martin zu Recht Präzision gefroht wird, ob Pflanzenhändler, das heißt Leute, die nicht selber ein Pepinier haben, meinten der von abmachen, ja oder nein. Und ich denke, da tut er froh, die kann ich mit ja oder nein beantworten. Die Leute haben ein Recht, das zu wissen. Der Laurent Moser hat ein Plädoyer gehalten, eigentlich kann ich das so, ein emotionales Plädoyer für die Independenten. Ich gehe nicht mehr weiter darüber an. Ich stelle just fest, dass Teilleute, die genauso viel, wenn nicht mehr kotisieren, wie hier Egen Matterbichter, diskriminiert sind. Und dass die sollten ipso facto dieselbe Prestationen kriegen am Congé partiell wie alle Menschen. Du hast nicht rund zu deutlich. Das ist einfach nicht justifizierbar, eine Ungleichbehandlung von Bürgern herbeizufeiern. Die Leute fühlen sich zu Recht als Bürger zweiter Klasse. Und da gehen sie auch nach durch den Vizepremier attackiert und diffamiert. Und das ist so nicht. Was Herr Kersch für 2 so schlimm an der Hand hat, geben die missionieren. Da wollte ich auf Thematik angehen
Zwischenrief Sie willkommen. Merci für den Trebier. Da wollte ich profitieren, doch nicht auf die Thematik anzugehen, von großen versus kleinen versus von großen versus kleinen Geschäften. Den Herr Büttel hat probiert, das zu erklären, wie was das groß internationale Konzerne oder Großkonzerne dürfen abholen, a Kleingeschäfte nicht. Und nur erklärt den sanitären Aufstand wie auf der geringer Wiss mehr Licht zu bewerkstelligen. Auch das als brach. Es stört den Herr Büttel an, bei der schönen Stadt zu kommen, so haute Mittel an die Sturzsituation anzugucken, wann da die sanitäre Aufstände sind, die wir wollen, sind wir im falschen Weg. Es gibt keine Ursache. Für das Kleinbetriebe mit einer begrenzten Zahl von Leuten bannen, aber mit einer schlangen 400 Jahren nicht könnten abmachen. Und ich hoffe, die Regierung expressis wäre bis dazu ab, das zu machen, auch für die Zweite vom Lockdown Beruf zu setzen. Wir delen der CSV hier Befürchtung, dass wir für der schlimmsten Wirtschaftskrise stehen, seit dem Zweiten Weltkrieg. Ah ja, wir brauchen Solidarität, wir brauchen konstruktiv Zusammenarbeit über alle Parteibauern weg. Mir das als kein Blankoscheck für die Regierung, die nach Lagen nicht alles richtig möchte. Wir als Opposition sind da, für die Fanger an den Wand zu lehnen. Aber wir werden das auch weitermachen, ohne ihr Blatt für den Mund zu halten. Das ist doch nicht mehr.